Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Acer Spin 3. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Acer Spin 3 komische Geräusche macht, kann das verschiedene Ursachen haben. Oftmals liegt es an einem defekten Lüfter oder an gelockerten Bauteilen, die sich im Inneren bewegen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu ernsthaften Schäden an der Hardware kommen oder das Gerät kann überhitzen. Jetzt schauen wir uns an, welche Werkzeuge du benötigst. Für die Reparatur brauchst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, Antistatikhandschuhe und eventuell einen neuen Lüfter, falls dieser defekt ist. Beginnen wir mit der Reparatur. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Stelle sicher, dass es ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Verwende den Kreuzschlitzschraubendreher, um die Schrauben an der Unterseite zu entfernen. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Hebe dann vorsichtig die Unterseite des Geräts ab. Jetzt kannst du den Lüfter lokalisieren, der häufig die Quelle der Geräusche ist. Überprüfe, ob sich Staub angesammelt hat oder ob der Lüfter lockerer sitzt. Um den Lüfter zu entfernen, trenne die Kabel vorsichtig ab und schraube ihn mit dem Kreuzschlitzschraubendreher heraus. Achte darauf, die Schrauben nicht zu verlieren und nicht zu viel Kraft anzuwenden, um die Gehäusekomponenten nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem der alte Lüfter entfernt wurde, setze den neuen Lüfter ein und schraube ihn fest. Schließe die Kabel wieder an und stelle sicher, dass alles sicher sitzt. Jetzt kannst du die Unterseite des Geräts wieder aufsetzen und die Schrauben wieder anbringen. Überprüfe vor dem Schließen, ob alles korrekt angeschlossen ist und keine Teile im Weg sind. Achte darauf, dass du beim Schließen des Geräts vorsichtig vorgehst, damit nichts beschädigt wird. Wenn du alles richtig gemacht hast, sollte dein Acer Spin 3 nun wieder normal laufen und keine komischen Geräusche mehr machen. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich regelmäßige Reinigung und Wartung deines Geräts. Halte die Lüftungsschlitze frei von Staub und Schmutz, um eine Überhitzung zu verhindern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.